Matthäus, Kapitel 4. Dan wordt Jezus vom Geest in de wildnis gebracht, door vom bösen Feind versucht te worden. En als hij 40 dag en nacht gefast had, hungert am. Dan kwam de Verzeker in zee am, wann die Gott seinen sehen best, dan je bei diese Steine dort de Brot worden. Jesus so beantwoord, dort steht geschrieben, der Mensch lebt nicht bloß von Brot, aber von alle Wirt, die Gott geredet hat. Da nahm der böse Feind am in der Helge Stadt nen, und stellt am ab den Tempelspitz in Seete am. Wann die Gott ihn sehen best, dann spring rauf, wie's dort steht geschrieben. Hij wird seine Engel Befehl über die geben, und die waren die ab der Heng drogen, dort die nächte Feit an einen Stein steiten wurscht. Jesus seht am, dort steht auch geschrieben, du sollst Gott dienen Haaren nicht versägen. Da nahm der Satan am Wader mit sich ab einen hohen Borch ab, en weis am alle König rechts in ihre Pracht ab die Erd en zete am. Dit wo ik die alle geven, wann du die ver mij been en mij aanbeden worst. Dan seht Jesus te am. Wach met die, Satan, wils dort steht geschrieben, du sollst Gott, dienen Herren, aanbeden en einzig arm deinen. Dan verleiht der böse Feind am, en der Engel kämen in deinen Namen. Als Jesus hier dort Johannes festgenommen wir, trok hij naar Galilea. Hij verleiht Nazareth, kwam en woont in Kapernaum, dort an der Zebulon en Naphtali gegend am Meer ligt, dort het sich erfüllen wird, wat der Prophet Jesaja gesagt hat. Dort Land Zebulon en dort Land Naphtali, die am Meer liegen, an der andere Seite vom Jordan, dort gottlose Galilea, dort Volk, dort am Diestren zat, haft ein groot Licht geseinen, en über die am Diestren woonden, is zijn Licht abgegonnen. Von der Tijd an fängt Jesus an te predigen en te sagen, keert am, wils dat Himmelreich is dichtbij. Als Jesus am Galiläischen Meer ging, zag hij 2 Brüder, Simon, die Petrus genannt wordt, en zijn Bruder Andreas, die dort naht en dat Meer schmeiten. Dat wären Fischer. En hij zei te aan, volgt mij nou, en ik wil Menschenfischer van jut maken. En zij verleiten zo voort naht, en gingen met am met. En als zij van door wieder gingen, zag hij nog 2 Brüder, Jakobus en Johannes, met ihren Vater Zebedeus taub an ein Boot ihre Naatsflecken en raubt an. Die verleiten sofort dat Boot ook ihren Vater en gingen met am met. En Jesus ging durch ganz Galilea en leerde in ihre Judenschulen en predigt dat Evangelium vom Reich en heilt jeder Krankheit en Leidenschaft am Volk. En hij werd doordat in ganz Syrien bereamt en sie brachten all ihre Kranken nur am, die von verschiedenen Leidenschaften gequält waren, die wat vom Satan beseten wären, die wat Anstoot hadden in de Gelähmte, en hij maakte alle gesund. En van Galilea in de 10 Städte, van Jerusalem in Judäa, en van hinger dem Jordan kwam am veel volk heran.